Willkommen auf meinem Kanal. Ich möchte dir heute hier einen Mod vorstellen, der die Drossierung des Dünnsteuers reguliert, je nachdem wie schnell du fährst. Und es geht natürlich auch gleich los. So, da testen wir jetzt mal. Ich habe es ja schon mal ausprobiert, wie viel der Mod jetzt hier verbraucht. Fahren wir jetzt einmal rauf. Vollgas, was der Dünnsteuers originale der Magik Kuhn von Giants hergibt. Und dann fahren wir runter mit 7 kmh. Ich habe gemerkt, also es ist kaum Differenz. Also wir schalten mal den Dünnsteuer ein und geben jetzt Gas. Ich bin mal gespannt darauf. Das Feld ist auch schon langsam übersäuert vor lauter Dünn. Also haben wir jetzt 60, 67 Liter jetzt beim Rauffahren verbraucht. Vollgas. Beim Runterfahren ist es ein bisschen mehr gewesen davor. Aber nur, das waren zwei Liter. Das war da, wo ich vielleicht weniger schnell Stopp gedrückt habe oder was. So, ich gebe jetzt Gas und schalten ein. Und also mit 7 kmh fahren wir jetzt runter. So, jetzt mal kurz. jetzt haben wir 43 liter schon verbraucht also man sieht man braucht jetzt doch weniger ist interessant ja zumal setzt 50 56 l damals ungefähr gebraucht wenn ich das richtig jetzt ausgerechnet habe also man sieht jetzt man hat schon einiges wo man jetzt anspart und es macht das auch ein bisschen eher realistischer wenn ich schneller fahr aber das ist ja schneller haut schneller raus und schneller nach ja ich finde diese mod ist sehr brauchbar macht auch keine fehler soweit ich gesehen habe ja wenn ihr dieses video gefallen hat dann schaust natürlich wieder rein würde mich natürlich freuen hier mal sage ich servus grüß euch euer franz